Hier hat sich die Lavawelt und die Feuerwelt versteckt. Hinten, tief im Wald, haben die sich ein ganz großes Haus gebaut. Und man sieht, dass die Lavahyäne, der Feuerstier und der Lavatiger schon lauern und gerne angreifen wollen. Jungs, ich möchte gerne angreifen. Ich warte schon die ganze Zeit drauf. Wo sind sie? Die Dschungelleute, die haben sich hier im Wald versteckt. Kommst du mit? Wer soll denn mitkommen? Du Feuerstier. Lavatiger, du bewachst hier unsere Höhle. Nicht, dass die Eiswelt uns angreift. Komm, Lavastier. Feuerstier meine ich. So, Feuerstier heiße ich doch. Warum sagst du immer Lavastier? So heiße ich doch gar nicht. Gut, dann lass uns angreifen. Wir müssen die aber erst suchen. Irgendwo hier drunter. Unter den Blättern, unter den Büschen müssen sie sein. Lass uns sie suchen. Ich rieche sie schon. Lass uns schnell. Wo sind sie? Wo sind sie? Und sie rennen und sind so schnell, dass sie jetzt angekommen sind. Und sehen da hinten schon die Dschungeltiere. So, lass uns auf dem Baum gegen die kämpfen. Ich fange an zu kämpfen. Okay, Feuerstier, du darfst zuerst kämpfen. Gegen wen kämpfst du denn heute? Wer kämpft gegen mich? Wo seid ihr? Habt ihr Angst? Dann kommt raus. Oh, wer ist das denn? Nein, der Dschungelherrscher. Ja, der Dschungelherrscher. Der ist stark. Ja, er ist stark, aber ich gewinne mal stark. Mücke. Kämpfen. Nein, mein Kumpel ist tot. Der Dschungelherrscher hat den besiegt. Und wann kommt die Eiswelt? Jetzt kommt die Lavahyäne. Und wann kommt die Eiswelt? Du hast meinen Freund getötet. Papa, wann kommt die Eiswelt und die Schattenwelt? Hallo Freund. Papa, wann kommt die Eiswelt und die Schattenwelt? Und danach, jetzt kämpft die Lavahyäne gegen den Dschungelherrscher. Komm schon, oder hast du Angst? Hast du Angst? Ja? Dann komm, ich beiße dir in den Kopf. Ich muss mir was überlegen. Komm schon. Komm schon. Jetzt habe ich dich. Daneben. Daneben. Ich habe ihn. Tot. Tot ist sie, die Lavahyäne.